Ja, Franz, Ja. du hast ja neulich einen Koffer angestellt. Ja. Der steht noch immer da. Ach so, ja, genau, den sollten wir öffnen, Ja, oder? bist du jetzt soweit? Ich bin jetzt soweit. Gut. Okay, pass Dann auf. schauen wir Gut, doch gut, rein. gut, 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 gut. Ruhe mal. Bücken. Okay, Machst du den so. auf? Ja. So. Oh, Oh, na schau, nein! doch. Es ist soweit. Ja. Sie ist es. Wir sind Ja. wieder vollzählig. Ist das nicht schön? Ah, Ah. der viel. Ja. Uhu, sie ist wieder da. Die Grau Madame ist wieder zurück von der Kur. Beim Dr. Tezi Schreier, der hat sie unter seine Fittiche genommen und generalsaniert und überholt und ich glaube, sie klingt sogar wieder wunderschön. Grandios. Stimmt, gehört's halt nur, aber schaut es euch an. Man sieht es ja jetzt nicht so, aber bekommen, also gekauft habe ich sie damals um 1500 Schilling. Da hat sie da einen Spalt gehabt, der so ausgestanden ist. Und da unten ein Loch und noch ein Loch und ein Spalt. Erst vielleicht war das gar keine Gitarre. Ja, wenn, dann war nicht mehr viel von einer Gitarre übrig. Es war eher so ein Selbstmordinstrument. Ja, weil wenn man eine hat, dann hätte man sich gleich die Pulsadern auch aufschlitzen können. Trotzdem, ich habe sie genommen um 1500 Schilling, obwohl sie nicht mal 15 Schilling wert war, damals. Mittlerweile ist sie unbezahlbar. Sie ist ein Teil von mir geworden. Ich liebe auch dieses schöne Baucherl. Und da Aber drinnen ist das, steht was? Ja? Entschuldige, ist das das Wohlstandsbacherl? Das weiß ich nicht. Ich hoffe. Ja, auf jeden Fall Ja, das Wohlgefühl-Baucherl. Ja, sehr Bauch am cool. Bauch spüren wir da, machen Konzerte, machen Leute froh und glücklich und nachdenklich. Und da drinnen steht was, nämlich Built in the Heart of Bavaria. Vielleicht spielen wir deswegen so oft in Bayern, weil die Gitarre einfach Heimweh hat. Ja, wunderschön und sie ist wieder da. Und wir werden uns aneinander gewöhnen und hoffen, dass sie ab jetzt für immer hält. Weil die Haut ist sensibel, aber wunderschön verleimt. Vielen, vielen Dank, Dezi.